Okay, Leit, servus. 2025 und weiter geht's bei Creativerse. So, pass auf. Bevor mer zum Bunker sausen, möcht ich da draußen e paar Baum pflanzen. Das schaut e bissel aus. Und e paar Laternen brauch ich aa, gell? Damit da nimmer so finster is. Lampen hab ich. Langen mir die Lampen oder brauchst mehr? Mein Lämpchen, ja, pass auf. Gaslaternen, die krieg ich noch nicht, gell? Benötige immer noch dieses depperte Teer. Im Fossillayer. Eisenbahn. Moment, die haben wir. Ja, mein Eisen. Ja, braucht man nochmal. 40 Lampen. Wird schon gelangen, oder? Und dann sollt ich vielleicht noch e bissel hauslern, ha? Nicht zu viel Krempel dabei. Da is noch Obsidian, gell? So, gib mir Obsidian. Und jetzt ballert die gleich mit rein. Meine Diamanten. Brauch ich die aktuell? Ich wüsst nicht warum, gell? Lass da. Flare und die Force Bomb. Ich glaub, die brauch ich eh nicht. Lass ich da. Mein Cubite. 700, wo hab ich das her? Weiß kein Schwanz, gell? Schmeiß da rein. Und bei den Steinchen hab ich aa genug, gell? Der natürliche Stein. Viermal 999. Respekt. Was brauchst du noch nicht? Die Bedrock-Säulen, ich glaub, die lass ich aa da. Aber die schmeiß ich unter Stein, oder? Hab ich extra Säulen? Nein. Dann lassen wir's da rein. Meine Ziegel. Bräucht ich dringend mehr Ziegel, gell? Da hat e bissel Schlamm, gell? Oder geht irgendwer raus? Das heißt wohl oder übel muss ich bald Schlamm schaufeln gehen. Und später für meinen Bunker brauch ich noch, die muss ich ausprobieren. Die blauen Lämpchen. So, pass auf, für Bäume brauch ich Setzlinge. Möcht eine Birke haben. Ich glaub, e paar Blümchen pflanz ich später, oder? Den muss man ausknobeln. Bei der Tür zu. Und bam hier. Den brauch ich, ja. Jetzt is grad die Frage, wie sitzen die? Da zumindest nicht. Ich glaub, da tu ich Blemme rein. Aber da waren sicher, mit dem Baum haben. Und da herum sagt noch dazu. Da hier vielleicht, ha? Da geht ein Truffel spazieren. Und schmeißen da her. Un da bei dem Pflaster. Jetzt, wenn ich da Eckerl ausreiß, un dann Baam einpflanz. Is grad die Frage, kann ich mir solche Bäume pflanzen, ha? Wahrscheinlich net. So einen Monsterbaum vor der Haustür. Die macht was her. Un dann gibst mir noch Plantoren her. Un da herum, e gute Frage, gell? Un der scheint mir noch wickert. Pass auf. Pflanz e bissel zu, du, gell? Sehn mer schon. Wenn's beschissen ausschaut, dann reißt es wieder wickert. Dort hinterm Haus kriegt er e paar. Un da wollt ich noch e Brücke haben, gell? Den hat der Bauer jetzt begonnen hier. Un da herum noch en Plan, oder? Was da herkommt. Das heißt, wir pflanzen jetzt mol Baam an. Un da herum könnt ma das auch noch e bissel verzieren, oder? Aber bis da noch was einfällt, gibt neie Baam. Passt das so? Muss passen, oder? Aber da unten. Oder pflanzen mer da eine Tanne an, hä? Was sagt ihr dazu? Einen Tannensetzling hab ich allerdings net. Da hab ich welche hingepflanzt, ich Depp. Ja gut. Und meine Lämpchen, ja, pass auf. Denn wir benötigen ein paar Laternen. Und wie macht das? Ich hab's immer so gehabt, gell? Möcht er zwei haben? Oder drei? Drei, zwei. Ist drei besser? Oder zwei? Wie schaut das aus? Wart einmal. Vergleich's einmal. Was sagst denn? Du dummes Schwein, tu den Arsch weg. Das ist gemein, ha? Ist drei besser oder ist zwei besser? Ich mein, da haut er den Schädel an. Da haut er den Schädel net an. Ich glaub, in der ersten Staffel waren die zwei, oder? Zwei und dann die Lampen. Diesmal mach ich's so. Sehn mer schon. Wenn's da unten dunkel wird, dann machen mer's niedriger. Und es wurde Licht auf der Farm. Wie schaut's aus? Braucht er Struktur? Nicht, oder? Oder ist es wurscht? Seh ich Blut? Da vier. Ja gut, ein bissel Struktur brauchst, gell? Sonst hält es nicht aus. Und wie schaut's aus an denne Schickel do? 10 Lampen do her. Möcht genau do Lampen haben. Oder da ma do raus irgendwas beleuchten. Eine gute Frage, gell? Wie möcht ich das mache? Also Schweini, der Song, du bringst mir nicht die Lösung, deswegen gehst du jetzt. Aber hurtig, weg da. Sonst mach ich Schnitzel draus. Ja gut, den Weg werd ich noch umziehen, oder? Wahrscheinlich. Da den Weg umziehen und dann da oben. Wenn ich da drunten meine Felder einrichten möcht. Das hab ich schon mal ein bissel zurück, oder was? So, schwingt euch hinfort. Ja, ich mach einmal, ich mach nicht hier. Ich mein, wegreißen kann ich's immer noch, wenn die stört. Aber reicht das Licht schon, oder? Ich mein, wenn ich's da runter hab, dann blendet's mir grad da rein. Oder möcht ich Bodenbeleuchtung haben? Aber geht das? Da müsste man die Slabs wegreißen und gläserne Slabs machen. Was sagt ihr dazu? Das ist ein guter Plan. Warte mal. Geht das? Leafy, wie schaut's denn aus? Spring mal rein. So, teste meine Falle. Du Mistviech. Netter Saftschub. Pass auf, ein Rotz. Und er wollte gläserne Slabs. Die meine geht, oder? Aber möcht mir die oder möcht ich die da haben? Ich glaub, das muss ich wieder ausprobieren, oder? So war's das nicht. Sehen wir gleich. Ja, pass auf, dann mach's ma da. Das tun ma weg. Drunter zwei Lampen, seht ihr das? Und oben drüber dann die Slabs. Wer schreit da so? Das Baby Leafy. Wie schaut's denn aus? Dann tschüss. Erlöst. Und was sagt ihr jetzt? Das ist ein guter Plan. Wie schaut das aus? Die meine, schaut auch gut aus. Mit den Laternen. Ja, was sagst denn zu denen? Ja gut, die fallen ein wenig auf, gell, aber du siehst mehr die Lampen. Ja gut, ich sag mal, wir bleiben bei denen. Bedeutet, da wieder zumauern. Ja, pass auf, do wird's finster. Do ein Lamperl. Die net blot lossen. Moment, do die nächste. Do hammer jetzt kani 10 mehr. Wobei, später is er grün. Ich sag mal fürs Erste nix, oder? Der braucht die Lampen, damit er was sieht. Do so mit Zaun. Ich brauch do was. Meine Holzsticks. Die gehen zur Neige. So, Bau. Zefix. Jetzt. Den bau ich do, oder? Ja, ich sag mal, bei de Lampen musst du nix so genau nimmen. Ich mein, symmetrisch is do nix. Bei dem Weg do. Wie schaut do aus? Do die besser, gell? Und da muss man noch. Scheiße, innen oder außen? Oder meinst du, wenn du den Bogen machst, bist du dummer, ha? Und die Lampe in der Mitte. Scheiße. Hört mir auf. Ja, ein hölzerner Bogen. Den machst ma drei ho, oder? Oder vier ho. Ja, wer net do? Der Lump im Baum. Der dumme Hammi. Wobei geht das? Der geht gar net. Weil ich hab ja eine Vierer Weg. Vier Brot. Das geht ja gar net aus. Weil da müsste man theoretisch zwei Lampen setzen. Schaut das gut aus? Ja, net, oder? Also, bumm, das los ich. Lumpe. Jetzt is er fällig. Da kannst du rennen, wie du magst. Das Kreuz haut ab. Kriegt en Arcstone. Bumm, schaut, Hartplatten wieder. Mein Crystal Shard. Ja, wir waren ja bei den Lampen. Ja gut, geht mir provisorisch, gell? Mal e bissel oppassen kenne mer's immer noch. Da kriegen mer zwei, jawohl. Dann den Crystal Shot brauchen mer wieder. Für meinen Bagger. Du, wie schaut's denn aus? Hat da e paar? Bin e bissel zum Schlachten aufgelegt. Ein Rezept. Moment. Ja gut, ich glaub, das hab ich schon. Mir is weg. Münzen, nimm her mit. Und der Reichtum wuchs. Da hammer zwei. Hey, guck, geh runner da. Du bleibst unten, gell? Und Schwein, Problem gehabt. Ja, pass auf, da schlachten mehr durch. Okay, Gockel, reiß zusammen. Ausreden gibt's ja keine. Maul. Ja, Holz, Respekt, brauch ich ja. Und wie schaut's aus, kommt's runner? Hat die Sehnsucht nach dem Tod. Pass auf, der Trogg. Was bist denn du? Die normalen Leafies haben ja was dabei. Crystal Shot? Nein. Aber die Bumm da. Jetzt hab ich 47. Respekt. Wird schon. Pass auf. Pass auf, ich tät mal sagen, wir marschieren jetzt zum Bunker, oder? Hey, ich tät mal sagen, da gibt's da was zum Graben. Jede Menge. Bei der Pflanze, lass mal da. Meine Münzen lass ich auch da. Wo hol ich mir die Münzen? Cubite. Jede Menge schon, gell? Und das hab ich ja, wo wir das investieren können. Ich glaub, die Münzen brauch ich da drin, oder? Kann das sein? Zeigt das? Da drin kann ich die Blueprints kaufen. Aber nach Blueprints möcht ich gar nicht bauen. Baumhaus. Du, sag mal, gibt's einen Baum? Einen Riesenbaum? Nein. Was hast du da? Einen Mähdrescher? Den brauch ich da nicht. Was geht denn da drin? Einen anderen Schädel. Wie schaut denn aus? Möcht en schönen Name haben. Du mir doch. Mein Kleiter. Hey, das is der Standard, gell? Wie schaut er aus? Der Hot Rod Glider, gefällt mir nicht. Und die Angel Wings. Mag der Engel sei. Bat Wings, siehst das? Wegen Gargoyle. Der Steam Glider. Ich sag da die do. Ich mein 200. Kaffee für 1 Dollar. Wart einmal. Ja, da kriegst du was, soll nicht sein. Kriegt da en Freund oder was? Ja, wie schaut denn? Mit den Pferdebeinen? Nicht, oder? Ja, ich sag mal, was ist das? Die Arme des Affenkönigs. Electro Cycle Arm. Der Master Creator. Ich glaub, die passen am besten, oder? Das Kostüm, also, brauch ich auch dazu. Ja, ja, die so. Das Kostüm. Was für ein Kostüm meint er? Alter, das ist frei, nimm das doch. Ist ja wurscht. Und was sagt jetzt? Gefällt dir das besser? Die Abwechslung. Oh, Scheiße. Fliegt der da mit, oder was? Wen magst du denn haben? Wegen dem Papagei haben? Und Papagei, oh Gott. Was macht der jetzt? Also mitfliegen. Ja gut, wenn du meinst. Oder ist das mein Lamperl? Tatsächlich, ich. Aha. Ja gut, wenn du meinst. Ja, dann müssen wir flattern jetzt mit dem Papagei zum Bunker, den wir wollten bauen. Braucht er Heilung? Mach mal. Eine kleine Dusche, gell? Da bist du wieder fit. Und der raus. Ja gut, das machen wir später. Der Mann interessiert nicht.